Servus. Grüß euch. Sehen mer uns nochmal? Ja, einmal sehen mer uns noch. Ja, ja. 2020, gell? Und dann ist rum. Ja. Also. Dann macht's und dann ist vorbei. Na, macht's nicht. Nicht? Na, darf man ja nicht. Ah ja, darf man ja nicht. Vielleicht macht's, ja, ich hab eine App runtergeladen. Die kannst mit dem Feuerzeug anzünden, dann macht es wunderherrlich, ganz. Ich ess einfach viele Bohnen, dann haben wir auch einen Krach. Gut, dass ich um 9 daheim sein muss. Mei, da bin ich echt froh, gell? Also, wenn du die Bohnen isst, aber sonst. Sonst ist das nicht so schön. Nein, ist schon blöd. Also um 8:30 muss ich dann fahren, weil sonst bin ich nicht rechtzeitig daheim. Aber macht ja nichts. Zumindest isst man miteinander, gell? Genau. Und dann schauen wir, dass nächstes Jahr besser wird. Vielleicht. Auf jeden Fall, wir müssen ja noch unser neues Liedl präsentieren. Ja, müssen wir ein Video drehen. Das ist ein bisschen schwer zu zweit, das geht nicht. Ja. Da brauchen wir jemand anders noch und das dürfen wir wieder nicht. Und ja, schauen wir, was kommt. Ja. Aber ihr rutscht auch gut rein, gell? Und dann sehen wir uns nächstes Jahr. Ganz genau. Also dann. Macht's es gut. Servus. Pfiat euch.